Hallo, schaut, ich mach Schaum. Wow, was für große Seifenblasen. Darf ich auch in diesem Boot fahren? Ja. Setzt du mich rein? Meine Hände sind nass. Dann mach ich das alleine. Hallo, unsere Schildkröte ist so mutig. Sie hat keine Angst vor Wasser. Genau. Bianca, weißt du noch, wie ich schwimmen gelernt habe? Ja, das war im Kinderclub. Genau, lass uns die Geschichte allen erzählen. Zuerst sind die Schildkröte Bianca und Adrian Rolltreppe gefahren. Das ist noch eine Rolltreppe. Rolltreppe. Hurra, lass uns schneller laufen. Schneller, schneller, schneller. Und dann sind wir in den Kinderclub gegangen. So viele Buntstifte. Blaue, gelbe. Und mit welchen malst du, Bianca? Mit grün. Jetzt will ich mit Acrylfarben malen. Mit Farben? Klasse. Bring mich dorthin. Das ist Biancas Lieblingsfarbe. Rosa. Trippf, tropf, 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 tropf. Was malst du, Bianca? Einen Regen? Ja. Bianca, kannst du ein Porträt von mir malen? Was ist das? Schildkröte, das bist du. Das ist mein Porträt. Danke, Bianca. Sieht ihr ähnlich? Genau. Sieht mir total ähnlich. Und wo gehen wir jetzt hin? Ah, das ist ein Spielplatz. Das ist ein Betonmischer. Oh, das Lenkrad. Bip, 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 bip. Bip, bip. Und was ist das? Eine Rutsche. Du machst das falsch, Bianca. Von der Rutsche muss man runterrutschen. So geht es. Ich bin bereit zu fahren. Juhu. Drei, zwei, eins. Hat es dir gefallen? Ja. Mir auch. Ich will auch rutschen. Hier im Schwimmbad. Fang mich, Bianca. Ich schwimme in die falsche Richtung. Hilfe, rettet mich. Schwimm nicht weg, Schildkröte. Schwimm nicht weg. Genau. Schwimm neben mir. Schwimm mit mir. Eins, zwei, drei. Ich schwimm unter Wasser. Ich schwimme unter Wasser. Ich schwimme unter Wasser. Ich schwimme unter Wasser. Die sucht da was. Oh, was ist denn jetzt los? Ich schwimme auf dem Brett. Das ist ein Brett. Ein Brett. Hurra. Das gefällt mir total. Zwei Bretter. Ich schwimme auf zwei Brettern. Ein Schildkrötenschiff. Ich bin wieder da. Ich kann jetzt tauchen. Gut gemacht. Lass uns auf dem Rücken schwimmen. Lass uns auf dem Rücken schwimmen. Woop, woop und hopp. Schildkröte, ich fang dich. Ich komme, ich komme. Ich hatte so viel Spaß im Kinderclub. Wir müssen hier nochmal vorbeischauen, stimmt's? Wir kommen auf jeden Fall wieder. Und bis dahin. Tschüss. Tschüssi, tschüss.